Boah, Leute, ich kann zurzeit überhaupt nicht schlafen. Wie sieht's bei euch aus? Moritz, ich erklär dir jetzt einmal was. Das Einzige, was du für einen guten Schlaf brauchst, ist eine frische steirische Luft und der Bunti vorm Liegen gehen. Und die Nacht gehört dir. Ja, saufen kannst, das muss man dir lassen. Ah, geh, sei still, du mit deinem Nachtlicht. Erstens einmal sind das Ambient-LEDs, gell? Und zweitens hilft die Atmosphäre beim Einschlafen. Immerhin muss ich deine ganzen Videos schneiden. Du bist mit der Idee dahergekommen. Selber schuld. Wenigstens mach ich mich nicht vor laufender Kamera lächerlich. Macht ihr das nicht beide? Gauschen. Gauschen. Ich mein ja nur, ich bin der Einzige, der was hier wirklich was abliefert. Ja. Geh, halt's zusammen. Egal, ich kann noch immer nicht pennen. Eure Diskussionen helfen mir nicht. Vielleicht bist du einfach zu blöd dafür. Moritz, wieso machst du nicht einfach so wie der Sebel? Hä? Was meinst du? Der hat's gut.